Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Hoffe, es geht euch gut. Hier wieder mal eins von meinen unglaublich gut ausgeleuchteten Unboxing-Videos. Und zwar, wie ihr sicher könnt lesen, ging es hier ums Gran Turismo 6. Ich habe mir das hier in Anniversary Edition geholt von Alcom. Herzlichen Dank, wie immer. Weil es ist so, dass man scheint die Anniversary Edition auf Deutsch nur irgendwie in den Läden kann kaufen und dass so ein bisschen Games Shops die irgendwie nicht bekommen haben, wenn ich das richtig verstanden habe. Und wie ihr vielleicht richtig verstanden habt, uniquement. Shit, jetzt habe ich es nicht mal können lesen, aber ihr hättet eh nichts Schönes gehört von mir, wenn ich da jetzt Französisch lostext. Eben, es ist die französische Version, aber das ist kein Problem, man kann es umstellen. Ihr seht, es ist so ein bisschen ein Steelcase im wunderschönen PlayStation Blau gehalten. Drinnen drin ist nichts Spektakuläres, außer hinten dran das Zettel mit dem Code, den ich euch natürlich sofort werde zeigen. Und der tut, glaube ich, einiges Ingame-Geld und noch sonstige Sachen freischalten. Es hat ja auch ein bisschen Diskussionen gegeben, weil man wieder mit richtigem Geld kann Credits kaufen kann. Ja, irgendwas sein. Zum Game selber, ich habe es noch nicht gespielt, aber die Reviews, die Videos und die Bilder, die ich gesehen habe, sehen absolut spektakulär aus. Man muss sich vorstellen, PlayStation 3, die jetzt gleich 8-jährig ist. Und die Grafik, die die Gang noch rauspushen kann, da kann man sich schön aufs GT 7 auf der PS4 freuen. Macht's gut, schön zusammen.